Huhu. Herr Doktor. Psst. Hallo. Herr Doktor. Ich kann so nicht schlafen. So, das werden wir ja gleich haben. Was ist denn das jetzt? Klemmt dieser Reißverschluss. Hallo, aufwachen! Ich krieg es nicht auf. Aufwachen. Aufwachen. Hallo. Hallo. Herr Dr. Blau. Dr. Blau, Florentin. Aufwachen! Hören Sie mich! Ich kann so nicht schlafen! Ja? Nein. Herr Dr. Blau? Das ist doch nicht zu glauben. Hallo! Naja, das wollen wir mal sehen. Hallo! Das gibt es doch gar nicht. Er hört nicht auf. Herr Dr. Blau! Florentin Blau! Aufwachen! Herr Dr. Blau! Aufwachen! Bitte aufwachen! Ich kann doch so nicht schlafen! Bitte aufwachen! Das hat er nur davon. So. Wollen wir ja mal sehen. Hallo? Wenn Sie so schnarchen, kann ich nicht schlafen.